Ja, willkommen zurück. Wir sind da gerade unsere Festung am Fertigbauen Unsere Festungen fertiggestellt. Und machen uns auf einen Angriff bereit. Ja, unsere Trollen, die können noch Der Erste unter des Königs Mannen. Schön da gehen patrouillieren. Eisenkrone. Macht euch bereit zu bauen! Das ist kein guter Bauplatz. Mühlen für Geld. Und ja, mehr gibt's nicht zu machen. Ich bereit. Hält alle her. Sie werden alle vor mir knien. Halt wartet. Unser neues Gebäude ist fertig. Ja, machen noch das Katapult. Ja, ich glaube schon. Oder ich versuche noch. Ah ja, Rüstungen natürlich. Eisenkrone ruft. Stark. Auf sie! Gegenangriff in 107, wie da steht. Ja, das ist noch gäbig. Dann wissen wir auch, wenn sie angreifen. Ich mache noch einen Wachturm. Da schießen nicht viele auf Gegner. Zwei Wölfe, aber die sind recht schwach. Dann könnt ihr schon mal dafür gehen. Der Feind greift unsere Truppen an. Menschen zu Feld. Vollgas sollte das problemlos schaffen. Die Dunkelstahlschmiede. Die gefangenen Schneetrolle haben sich uns angeschlossen. Noch mehr Schneetroll. Ist gut. Und noch ein paar Roger. Bogenschützen, Wir müssen sie erneut zurückwerfen. Die gerade von unseren Trollen zerstört werden. Wie gesagt, Bogenschützen ohne Chance gegen die eben die Schneetrolle da. Auch wenn sie jetzt gerade ein bisschen blöd tun, da. Die Bäume reinlaufen. Wo sind Rogasch hätte das besser. Feld? Dunkler König mächtig. Ich Roger. Und da sieht man die Armee von diesen Typen. Wo sind Menschen zu fällen? Ich weiß nicht, ob die jetzt gerade direkt auf die Festung gehen. Wie es aussieht schon. Ich bereit für Krieg. Das Blutvergießen hat begonnen. Ja, das ist kein Problem für den Rogasch. Holt noch ein bisschen Unterstützung. Und ein Eiszauber, der unsere Einheiten verstärkt. Damit sollte es kein Problem sein. Die ist am schwächsten beschützt. Dem wir noch ein bisschen Angegriffen. Angmar wird siegen. ein paar Unterstützungstruppen da. Für dunklen König. Und jetzt. Bumm. Und viele sind tot. Falle des Namens. Greift unsere Truppen an. Ich werde mich rächen. Der Westen Auf unser Missionsziel achten. Ja, Hexenkönig muss überleben. Das sollte er auch. Das Die Ende des Dunkelstahlschmiede Westens wurde ist erweitert. nah. Der Feind ist zurückgekehrt. Hoffnungslose Versuche von der Katapult. Unsere Rohstoffe sind in Gefahr. Das Blutvergießen hat begonnen. Rogan ist unbesiegbar. Ja, du bist unbesiegbar. Hoffe ich auch. Aber ich möchte kein Risiko eingehen. Da das die letzten Truppen sind, Angmar wird siegen. kommt jetzt noch Verstärkung. Ich bin der Erste unter des Königs Mannen. Dass wir die Mission dann auch gleich fertig haben. Bitte überleben. Das wäre nämlich cool. Was machen die? Steh einfach da. Auf geht's. Mit Q kann man gerade alle auf einmal erfassen. Und Angriff starten. Ja, das wär's, glaub ich, so schon. Ich glaube, es kommt keine Verstärkung mehr. Ich bin der Erbe Das des Blutvergießen hat begonnen. Rogasch weiter überlebt. Das wäre irgendwie noch cool. Ich gehe dorthin. Ja, aber es wird schwierig. Dunkler König stark. Das wartest du da. Und unsere Truppen da noch die zwei Katapulte zerstören. Wir haben den Angriff abgewehrt. Wo sind Und da sind wir fertig. Ja, Ich nehme euch das Leben oder den Willen. Entscheidet euch. Euer Wunsch ist uns Befehl, Gebieter, heute und für alle Zeit. Ihr seid gebrochen. Doch ich werde euch zu einer Klinge schmieden, die der Eisenkrone würdig ist. Ja. Numenor sind unterworfen. Und es stimmt. Niemand kann der Macht Angmars trotzen. Wey. Ganz Angmar gehorcht nun dem Befehl der Eisenkrone. Legionen von Orks kämpfen unter dem Befehl der Zuchtmeister Angmars und die Macht von Khan Dûm wächst von Tag zu Tag. Hier in seiner dunklen Feste schmiedet der Hexenkönig einen grausamen Plan. Endlich ist der Hammer geschmiedet und bereit, Elendils Erben und ihre Königreiche zu zerschmettern. Ja, damit sind wir am Ende angekommen von dem ersten Part. Die erste Mission ist fertig. Dann noch die Einheiten, wie man sieht, ja, ist nicht so spannend. Einfach noch Statistiken. Ja, und dann, ja, ich freue mich auf den zweiten Part. Und wir sehen uns bis dann.